Reparieren Sie Ihre Schadstellen in 3 einfachen Schritten. Erstens. Für eine optimale Haftung muss der Untergrund sauber, trocken, rost- und fettfrei sowie lose Teile entfernt sein. Zweitens. Den Lackstift 2 Minuten schütteln und senkrecht öffnen. Drittens. Lack in mehreren Schichten dünn auftragen, anschließend 24 Stunden trocknen lassen. Perfekt reparieren statt austauschen. Spart Ihnen Zeit und Geld. Original Kramer und Ihr Bad bleibt schön.